Herzlich willkommen, Hohe Synode, herzlich willkommen in der Kartäuserkirche. Wir sind hier versammelt im Namen Gottes, dem Urgrund unseres Lebens in Christus Mensch geworden und dem Heiligen Geist uns nahe. Amen. Sie geht mitten durch die Wolken, Gedanken ganz frei kreisend, märchenhaft ihr Blick, wie Mondlicht über weitem Land, klare Sicht, sie reitet mit dem Wind. Wäre ich traurig, sie käme sogleich, mit tausendfachem Lächeln losgelöst. So ist es gut, sagt sie. Nimm, was immer du brauchst. Das haben wir gerade beides gehört. Will sagen, das sind die Worte, die zur Melodie gehören. Beides von Jimi Hendrix, Little Wing. Zuerst in England erschienen, im Dezember 1967 aufgenommen in London in den Olympic Studios. Das Album heißt Axis, die Band heißt auf Deutsch Erfahrung. Und zum ersten Mal haben sie den Titel Little Wing in Stockholm live gespielt. Anfang Januar 1968, im gleichen Jahr dann noch Paris und San Francisco. Ein Zeitgenosse schreibt, die Melodie ist wie ein sauberer Spiegel des Liedtitels und der Lyrics. Jimi Hendrix schwimmt sich mit seinem Lied in übermenschliche Sphären auf. Lange Jahre hatte er mit Curtis Mayfield getourt. Da ist mehr soulige Ruhe im Song als normal bei ihm. Er sehnt sich nach harmonischem Schweben, nach Erfüllung. Auf einer Metaebene will er genau das alles auf dem Monterey Festival im Sommer davor von weit oben gesehen haben. Welcher Psalm passt zu Little Wings? Natürlich ist es Psalm 36. Ich lese ihn in einer Übersetzung der Bibel in gerechter Sprache. Du Ewige, bis über den Himmel hinaus reicht deine Freundlichkeit und deine Verlässlichkeit reicht bis zu den Wolken. Deine Gerechtigkeit ist groß, deine Verbindlichkeit reicht bis in alle Tiefen. Du machst uns frei, du befreist uns Menschen und die Tiere. Wie unfassbar kostbar ist deine Freundlichkeit. Bei dir ist die Quelle des Lebens. In deinem Licht sehen wir das Licht. Mit dem Daumen greift er die Basslinien. Die Finger sind völlig frei und ganz flach und leicht über dem Griffbrett der Gitarre. Das Solo muss nicht länger und trägt ohne Mühe. Wie auf Flügeln die Melodie. Das Gitarrensignal schicken sie im Studio über einen Leslie-Lautsprecher. So ist die Konzentration keine Beschränkung, sondern ein Fokus, ein Brennglas. Ja, so sähe die Heilung aus. Von der Welt und für die Welt da unten, leicht und freigesetzt, ohne Fesseln. Keine langen Worte, keine endlosen Tonkolonnen, aber echt und intensiv, göttlich leicht. Schmetterlinge und Mondlicht eben. Hendrix selbst sieht sein Lied nah an den amerikanischen Ureinwohnern. Sie, das ist der Geist, der Engel, das göttliche Gegenüber. Geist, der alles beseelt. Jedes Stück Natur, jeden Vogel am Himmel, Little Wing. Das würde reichen für die neue Zeit, fürs gelobte Land auf der anderen Seite. Und dafür singt Hendrix. Das treibt ihn an, das zieht ihn nach oben. Märchenhaft. Diese Leichtigkeit. Wie ließe sich das, was wir zu singen haben, leichter machen, damit es sich ohne Beschädigungen mitnehmen lässt? Uwe, du weißt ja, dass ich leidenschaftlicher Bassist bin. Und am meisten liebe ich es, wenn wir proben und ich verschiebe einen tiefen Ton und der Song beginnt abzuheben. Sich so leicht fühlen, als könnten wir jederzeit abheben. Gar nicht so einfach in einer Zeit, die so viel von uns abverlangt. Da fühlt sich die Erdanziehungskraft eher verdoppelt als halbiert an. Schön wäre es, jetzt eine Perspektive einzunehmen, die, wenn nicht über den Himmel, dann wenigstens bis zum weiten Horizont reicht. Kein Wunder,
dass wir gerade Fernweh haben. Wenn unsere Gedanken leicht werden, dann fliegen sie weiter. Wenn sie schwer sind, fallen sie schnell auf den Boden, nicht weiter als in den Radius unseres gesenkten Blicks. In der Pfingstpredigt des Petrus heißt es: Es wird sein, spricht Gott, da will ich von meiner Geistkraft ausgießen auf alle Welt. Eure jungen Leute sollen Visionen haben und die Alten sollen Träume träumen. Klingt gut, oder? Träume und Visionen. Besonders in diesem Jahr, das uns bisher so durchgeschüttelt hat. Eine Voraussetzung dafür sind leichte Gedanken. Ein Heißluftballon kann nur fliegen, wenn er Ballast verliert. Darum Mut zur Lücke, wenn alles weiter brummt, wieder Fahrt aufnimmt. Lieber noch mal schauen, worum es geht, für was und für wen wir eigentlich da sind. Deshalb die Synode zu diesem Thema. Mut zur Lücke heißt auch weglassen. Genau schauen, was wichtig ist. Unsere Zeit nicht verplempern mit Geschäftigkeit, sondern sich eher die Zeit nehmen, um die richtigen Fragen zu stellen. Mit Muße und Genauigkeit. Und wir müssen reden mit denen, die Visionen haben und mit denen, die Träume haben. Es braucht die Lücke, damit wir Visionen und Träume entwickeln können. Für unsere Gemeinden, für unseren Kirchenkreis und natürlich für unsere Kirche im Allgemeinen. Dann kommen wir daran, worum es geht. Um Nähe. Um eine Nähe zu Gott in seinem Wort und zu einer echten Nähe zu den Menschen. Darum ist die Diakonie so wertvoll. Kleine Flügel, wenigstens kleine Flügel, wünschen wir uns für diese Zeit. Amen. Ich lade ein zum Gebet. Gott, in dieser gefahrvollen Zeit, die uns bedrängt und zusetzt, lass uns dein Lächeln spüren. Wende dich uns zu und nimm uns mit, dorthin, wo Gerechtigkeit und Frieden sich küssen. Füll du unsere Hände mit Segen, lass unsere Schritte leichter werden hin zum neuen Land. Und segne auch unsere Trauer mit deinem liebevollen Frieden. So beten wir durch Christus Jesus in der Kraft des Heiligen Geistes. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Wir beschließen die Andacht mit der Bitte um den Segen. Der Gott aller Gnade, der euch berufen hat zum Heil in Christus, der stärke euch und bereite euch mit der Kraft des Heiligen Geistes. Amen. Wir danken der Musikerin und den Musikern für Little Wing von Jimi Hendrix. Das sind Alexandra Naumann, Bernd von der Heide und Thomas Frerichs. Wir wünschen Ihnen und euch eine gute Synode und ein gesegnetes Tagen
Und jetzt hören wir es nochmal. Little Wing von Jimi Hendrix. She's a walking.